Ja, nehmen wir nochmal einen auf, oder? Na ja. Da ist Xs 19. Es geht weiter mit Let's Play Minecraft oder Let's Show, weil ich tue all das Farmen tue ich rausstreichen. Ich werde mit euch nur bauen. Jetzt halt einfach die ersten paar Folgen, um so ein bisschen erzählen und so. Was sonst noch ansteht, ja, Half-Life 2 ist abgeschlossen. Jedi Outcast bin ich schon fleissig am Let's Play. Ich habe eine externe HD endlich. Ich musste ein bisschen Schulden machen, aber ja. Das geht schon. Das war nicht teuer gewesen, 125 Stutz. Und das sollte mir ein bisschen lange. Gefährliche Musik für da in der Mine. Es ist noch Nacht draußen. Es ist also wirklich gefährlich. Da könnte es natürlich auch reingehen, das ist mir bewusst. Und ich flüchte mal ins Haus. So. Ich frage mich gerade, warum es da so hell ist. Ah, wegen dem Ofen, klar. Jetzt machen wir da. Ach, ich habe wahrscheinlich zu wenig Stein mitgenommen. Ich muss dann nachher nochmal rasch rausstürmen. Wie der Rambo. Komm schon. Dios mio. So wenig. Also. Ich sehe nichts. Sturm! Weil ich habe noch nie jetzt geschlafen. Das heisst, ich habe noch kein Zuhause. Das heisst, ich würde meinen Ort wieder nicht mehr finden. Recht uncool. Aber eben, wie gesagt, so das Abbauen sind bei mir nur in diesen Parts am Anfang. Nachher werde ich mich daran machen als Bauen, weil ich möchte ein Bauprojekt machen. Aber mit dem kreativen Modus habe ich mich gleich nicht können anfreunden. Das war mir dann doch zu langweilig gewesen und ja. Ich brauche das so. Ich muss mir mein Zeug holen. 32. Ah, nehmen wir nochmal. Den Ort kann ich ja dann irgendwie, den Raum kann ich ja für etwas anderes noch brauchen. Ich weiss noch nicht was. Pilzfarm. Bam, los. Habe ich Erde? Ja. Möchten wir doch gerade, weil ich brauche Nahrung. Unbedingt. So. Gut. Hui. Vorsicht. Das würde ich dann doch auch noch gerne mitnehmen am Anfang. So. Sorry, dass es dunkel ist, aber ich möchte auch keine Fackel gerade mal setzen, weil ich muss sie nachher so wieder wegnehmen. Hey, da hat's doch noch viel. Lago mio. Ach. Noch mehr nicht. Bis mal fertig, ich will da weitermachen. So. Dich noch. Dich noch. So. Ah, Mist, jetzt hätte ich da. Wie viel habe ich da? 1, 2. Das mache ich so. Auf dieser Seite sind die. Auf dieser Seite sind die. Gut. Perfekt. Stein 55 langt. Okay. Keine fiesige Tiere rum. Aber ich habe gesehen, die Schäfli haben wieder Haare bekommen. Haha. So, ich hoffe, es langt noch, dass ich noch pennen kann. Sehr wahrscheinlich ist aber mein Haus noch unsicher, weil meine Fenster so tief unten sind. Darum werde ich die rasch wieder zumachen. Gut, in dem Fall, gute Nacht. Sehr schön, abgespeichert. Ah! Oh. Nein! Oh. So ein Fiesling. Ja, wahrscheinlich, weil das noch an der Mauer ist. Aber es ist ja sowieso noch am falschen Ort. Das heisst, es muss noch ein Block höher ruhen. So. Nein, eben nicht. So. Nein! So, und jetzt pennen. Schwert in die Hand nehmen, mal schauen. Gut, danke. Dann. Brauche ich mehr Cleanstone. Zwar Stone Slabs würden auch noch cool aussehen. Ah, hör auf brennen. Kasam, kasam. Und dich brauche ich auch nicht dort unten. So. Gut, dann brauche ich das und das und das. Nimmst du mal die Hälfte rein, da kannst du alle haben. Ah, nicht ganz alle. So. Ja, jetzt gefällt mir das langsam. Gut. Ich brauche noch Pressure Plates und nein, falsch. Wie gehen die schon wieder? So, hä? Sehr perfekt. Und da und ja, da. Zwei Tische her. Ja, darauf kann man leider nichts mit tun. Nein. Aber ja, ich bin mir jetzt überlegen, ob ich soll da die Blumen da höher tun oder doch im Boden versenken. So. Versenken ist besser. So, sehr schön. Machen wir doch da noch eine her. Gut. Fehlen noch ein bisschen die Fackeln, würde ich sagen. Da geht ja der Ofen hell, der ist eh meistens am Brennen. So auf die Platte drauf geht nicht. Ich weiss, es schwebt dann, aber das wäre auch noch cool ausgesehen. Geht in dem Fall nicht, egal. Wo mache ich Fackeln her? Nacht ist noch. Ja, eben, wie ihr seht, ich möchte ein bisschen Wert aufs Detail legen. Ah, ich habe keins mehr. So ein Holen. So. Nehmen wir nochmal von denen. Und von denen. Drei. Und Cleanstone brauche ich noch. Zwei von denen. Die brauche ich natürlich für die Türen. Aussen mache ich halt keine her. Logo. Dass die Zombies reinkommen. So. Einfach so ein Ablagegestell, oder? So ein Bett. Dann brauche ich noch 5 Bilder, würde ich sagen. Lange, 3, 5. Lange mal von Anfang. So. Boah. Das ist natürlich alles so gross sind. Ja, den finde ich easy. Jetzt brennt er halt grad nicht mehr. Beleuchtet. Ah ja, beleuchten wir es noch ein bisschen. So wie ein Fenster halt, wo der Creeper reinschaut. Weißt du, was ich meine? Es passt einfach grad. Ja, dann machen wir da noch das Zweierbild her. Oder ein Kirby. Eigentlich hätte die Decke doch eins höher sollen, hä? Egal. Da könntest du noch ein paar andere Bilder rein tun, hä? Green Ray. Ein Kirby würde ich sagen, langt. Was meinst du? Ja, das ist halt schade, dass ich da kein Bild mehr her kann tun. Aber machen wir einfach Glas her. Grosses Glasfenster. Das nehme ich dann nachher auch noch weg, aber das kann man dann zuerst Glas holen. So. Ja. Und Sand holen und all das Zeug, das mache ich allein. Das seht ihr, werdet ihr nicht sehen. Ihr seht nur das Bauen und wenn das Haus fertig ist, habe ich noch andere Pläne. Also, sind gespannt. Sind gespannt, was da läuft. Was da laufen wird. Ja. Schaut doch wieder mal rein. Die Green Ray und ich möchten coole LPs. Ja. Also. Bis dann. Peace.